Ein Bretter. Schon wieder. Haben wir doch schon mal gehabt. Was rühren wir fort? Was rühren wir fort? Ja, der Vogel, den brauchen wir nicht. Das heisst jetzt, wenn wir da eine Abzweigung haben, tun wir da wieder markieren. Cobblestone. Und Fackel. So. Dann können wir das da auch grad machen. Nein, da sieht man ja, ist das ein Rondell? Also kommt man da rundherum? Ja. Das heisst, es ist unnötig, wenn wir da eine ja nicht tun. Aber es wäre nützlich, wenn wir da können wir den Cobblestone abbauen. Nein. Oh. So. Kaputt, dann nehmen wir die Steinspitzhacke. So. Das heisst, jetzt geht's. Da kann man eigentlich auch noch ein bisschen rausnehmen. Dass wir da ein bisschen Platz haben. Wir sind ja 2 Meter breit, das heisst, wir können da. Wir brauchen ein bisschen Platz. Haben wir das schon wieder vergessen, wie es heisst? Wie heisst's? Odialit. Oder so ähnlich. Wenn irgendeine Idee hat, wie man das könnte betonen, dann soll doch derjenige oder diejenige das in die Kommentare schreiben. Das wäre noch voll nice. Nicht, dass ich mich da die ganze Zeit zum Narren mache. Also, da Cobblestone. Oh. Da Cobblestone. Da Fackel. Die kommt weg. In dem da. Gut, das heisst, wenn wir jetzt von da kommen, ja, dann müssen wir irgendwo durch. Ich habe eigentlich auf ein bisschen mehr Eisen gehofft. Ja, das Eudialit, das lassen wir jetzt mal liegen. Wir nehmen nur Kohle und Eisen mit, weil von dem habe ich jetzt echt genug. Oder? Ja, 1, 2, boah, irgendwie 6 Stacks haben wir. Ist ja gar nicht normal. So. Grabbelhack, Grabbelhack. Grabbelhack, Grabbelhack, Grabbel, Grabbel, Grabbelhack. Was ist denn das für ein Soundtrack? Was? Nein, jetzt können wir nicht mehr Kohlen aufnehmen. Oh, dann müssen wir jetzt doch da ein Bretter futtern. Die brauchen wir jetzt also echt nicht. So. Was mir allerdings noch ein Rätsel ist, wie die Mahagonibäume da vom Urwald sollen nachwachsen, weil ich habe wirklich keinen Plan, wie das sollte gehen. Vielleicht gibt's von diesen Saplings, aber ich habe irgendwie noch nie gesehen. Das heisst, wir werden schauen, dass wir möglichst wenig Bäume von unserem Regenwald fällen und irgendwie Bäume, wo es nebendurch einen Vulkan. Autsch! Ja, stirb, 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 stirb! So. Sondern solche Bäume nehmen, die es nebendurch einen Vulkan hat, also wo es sowieso abfuckt. Das verstehe ich unten. Wow, schon wieder! Sag mal, was hast du geraucht? Kann ich das sagen? Hast du mit Bananen oder ähnliches? Ja, nicht mehr zum Aushalten. Da geht's gleich hoch, oder? Geht's da noch weiter? Ah, von da sind wir gekommen, hä? Das heisst, wir machen da wieder Markierung. Kobbel und Fackel. Die, die jetzt das unnötig finden, ich find's total nötig, weil ich find's immer so scheiße, wenn man sich in der Höhle verirrt. Hey, nochmal, das gibt's ja gar nicht. Was läuft denn mit denen? Also gut, mich stört's nicht so sehr, weil die sind jetzt nicht wirklich stark, aber trotzdem, es ist echt komisch, dass man nur das Skelett sieht und kein einziger Zombie. Ja, vielleicht gibt's da auch keine Zombies, das weiss ich nicht. Ich habe jetzt wirklich noch nie Zombies gesehen da. Also Tropicraft. Genau, Creeper, die sehen auch anders aus. Die haben wie soll ich sagen, so ein Jäckli und ein Sombrero. Und so. Oh, das ist das neue, das ist das andere Erz, das neu ist. Kann man das abbauen mit Stein? Ich hoffe es. Ja, voll. Oh, das müssen wir jetzt unbedingt mitnehmen. Was nehmen wir nicht mit? Was nehmen wir nicht mit? Haben wir jetzt keinen Hunger, können wir das nicht? Mhm. Drei Seiten, nein, die brauchen wir. Drei, sechs, ja, das heißt jetzt Zirkon. Zirkon Crystal. Episch. Aus dem können wir dann schon ein Schwert machen. Oh, Obsidian. Nein, Lapis Lazuli. Wenn wir jetzt den mitnehmen, der gibt ja nur blaue Farbe. Ja, ich glaube, den nehmen wir mit. Dann lassen wir irgendwie etwas von dem da. Wie viel haben wir da? 6 Wochen, macht nicht. Nehmen wir gescheit ein bisschen Lapis mit. So. 8 Dreck brauchen wir nicht, dann können wir da ein bisschen Cobble mitnehmen. Was sehe ich da? Sehe ich da irgendetwas? Ja, ich sehe eine grosse Höhle. So, ich glaube, wir haben genug, wir gehen jetzt wieder aus der Höhle. Also genug Erz. Ja. Da kommen wir später noch hindern. Jetzt laufen wir einfach den Markierungen an. Ah, ja, die haben uns grad gern, hab ich das Gefühl. Und die auch. Hey, das ist sehr komisch. Normalerweise hat es doch da mindestens 5 Zombies in jeder Höhle, aber da hat es ja keine. Das heisst, wahrscheinlich gibt's da wirklich keine Zombies. Du bist scheiße, merkst du es nicht? Ja, das hat es gemerkt. Eigentlich können wir die Kohle noch mitnehmen, bis die Hacke kaputt ist. Ah, jetzt ist es kaputt. Das hat sich extrem gebracht. Eine Kohle haben wir können abbauen. Rekord. Hüpf, hüpf, hüpf. So, jetzt haben wir Hunger. Jetzt könnte man eigentlich theoretisch... Nein, machen wir jetzt nicht. Ja, grüezi. Geht's dir gut? Ja, außer dass du schon tot bist und jetzt nochmal gestorben bist, geht's dir glaub schon gut. Es ist doch schon noch geil, oder? Die Skelette, die können gar nicht sterben. Ich meine, die können gar nicht krank werden, weil sie sind sowieso schon tot. Das ist also ein sehr grosser Vorteil, muss man also sagen, ja. Also, wenn man jetzt da immer so tot ist, dann kann man da gar nicht krank werden. Das ist also extrem erwähnenswert, ja. Okay, nicht. Blättli bügend. Oh, ist ein Bambu ist gewachsen. Ich glaube, jetzt machen wir als erstes die zweite Kiste. Mit allem irgendwie, keine Ahnung was Zeug. Boah, wir haben einen riesen Regenwald. Nein, nicht Regenwald, Bambuwald. So, schnarch, schnarch, schnarch. Schnarch. Dort unten hat's... Ja, ich glaub, wir dort da zuerst ablegen. Holz. Haben wir da kurz zwei Kisten. So. Die stellen wir da an. Dann kommt jetzt das Kohle und so Zeug da rein. Ah nein, Kohle dann eins runter. Dass wir da einfach so können. Da kommt Zirkonie, Lapis kommt da rein. Eisen da. Kommt dann da unten. Ja, wenn das nicht wertvoll ist, wir können es gleich da rein tun. Dann, das können wir zum... Der Azurite können wir... Azurite, wahrscheinlich. Ja, keine Ahnung, wie der heisst. Ah, genau, was man auch noch könnte da drin tun, sind die Zeugs, das Zeugs da, also der Faden. Genau, da können wir jetzt ganz Fischernetz machen. Das geht so. 2 der Länge noch und 3 da unten. Episch Fishing Net. Haben wir jetzt da gut? Nein. So, dann machen wir da eine kleine Ordnung. Also das Holz kommt runter. Da Holz, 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 Holz. Was kommt da rüber? Der Jump, oh hey, ich meine, ich habe da drin zu den Cobblestones. So, da haben wir Holzspitzhacken. Da sind jegliche Pflänzchen. Boah, was das für Pflanzen gibt, das ist ja nicht normal. Glas, Bretter, so Papier, Pflanzen, Pflanzen, das kommt über. Oder das Fleisch, das haben wir wahrscheinlich noch von. Das kommt da rein. Und die Stuhl da rüber. Das Glas da oben. Da kommt. Nein, es fast nicht runter. Das Ich mache da ein paar Kokosnüsse. Palm Sapling. Was haben wir noch? Springpulver, können wir auch mitnehmen. Da haben wir Palmwood. Da ein so ein Block. Kokosnuss kommt zum Essen. The Poison Frog Skin. Paper, das ist eigentlich krass. Was ist das? Rosenrot. Jö. Ein Mock. Oh, Essen kommt da auch. Die Scales kommen da hin. Da ein bisschen Blumen. Den können wir mitnehmen. Ein Chair. Da die zwei Saplings. So. Da kommt da. Du, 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 du. Du, du. Oh, ich glaube, wir brauchen eine eigene Kiste für Bambu.